Hallo, ihr Pyros und Feuerwerksbegeisterten. Heute mal ein kleines Unboxing. Ich habe ein Paket bekommen, und zwar von Mr. Pyro Freak 605. Ein Sponsorpaket. Dann machen wir es mal aufmachen, ne? Ich mal gespannt sein. So. Schaumstoff. Ah, die interessante Sachen. Wo geht das so? Ja. 40 Gramm plus Vorbrenner. Muss ein Chipolla sein. Jo, nehmen wir mal 605 extra drauf geschrieben. Mit Gips. Okay. Na hier. 10 Gramm plus TI plus R. Was ist R? Rot? Irgendwas? Naja, werden wir sehen. Mal hier. 30 Gramm mit Vorbrenner. Wir haben Chipolla. Wir haben Gips. Schick. 12 Met. Auch ein Gips zugemacht. Zwei TXP 100 von Triplex. Hier. So. 10 Gramm Böller. Ne, 15. Sorry. Zehn Gramm Böller. Slidender. Schick. Aufkleber von. Naja, jetzt hier schenken können. Aber mal gucken, kann ich ja vielleicht irgendwie weiterschicken. Oh Gott. Was ist das? Was ist das? Ein paar Socken oder wie? Willst du mich jetzt verarschen? Und ein Schlüpper? Was ist das? Was ist das? Neue Handschuhe, ach so. Gut. Schick. Die Frage ist nur, ja, wie passe ich da rein? Oh, gute Idee. Sehr gut. Cool. Die Extreme von Surex. Sehr gut. Die Dum-Dum. Das sind ja die normalen, würde ich mal sagen.
Ein Zirkoblitz von, ich halte das mal ein bisschen falsch, von Tropic. Dann haben wir hier einen Nebelschlag von Funke. Nebelschlag Blau vom Funke. Cobra 3 2G. Eine kleine Kugelbombe. Ja. Von wem? Von wie? Von was? Ja, wird sich rausstellen. Ich habe auch noch kleine Mörser. Das ist wohl so ein Dragon Egg sein. Hey, Cobra 1, wo hast du die her? Ich will die auch. Noch ein Dragon Egg. Scream 3 ist. Was? Ein Kometer, ein Böller. Und noch ein Scream 3 ist. Zweimal P2000. Zeus. Mit Rabbelfläche. Was haben wir hier für interessante Sachen? Das Selfmates oder? Ist das eine? Gut. Dann haben wir ein paar mehr. Ah ne, warte mal, hier steht was drauf. Keine Ahnung. Muss ich mal googeln. Die kleinen von, so sind die kleinen P2000er. Dann ein Ugly Joe. Nochmal so einen kleinen Flander oder was ist das? Und nochmal einen davon. So, das war's schon. Ich mache mal kurz auf Stopp, auf Pause. Dann werde ich nochmal Gesundübersicht machen. So, noch einen Gesamtübersicht. Hier Safe-Mates, die kleinen von P2000, wie auch immer. Das ist der Blitz. Hier Safe-Mates. Funkenschlag. Die Handschuhe. Die Schipollers, die großen. Surex. Die super Aufkleber, die jeder braucht. Ein Dumbum. Kleiner Shell. Okay, alles klar. Ich bedanke mich. Dankeschön, lieber Pyrofreak, Mr. Pyrofreak 605. Recht herzlich. Ich werde natürlich Videos davon machen. Vielleicht nicht von allen, aber zumindest von den Safe-Mates. Ich bedanke mich. Mach's gut. Tschüss.